Aber jetzt ist auch gar nicht mein Wissen. Jetzt geht, glaub ich, wenn ich es richtig weiß, kommt irgendein Typ im Rollstuhl. Und dann ist klar. And who are you then? Jetzt. Ich bin noch fertig, aber I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Das war sogar perfekt, sagt der Story einfach. Keine Ahnung, ich möchte es aber nicht wissen. Das heißt, jetzt ist doch dann wieder mal Zeit abzuhauen. Stell dich mal. Wer oder was? Was? Gut geschwommen. Wo? Hier, vor dir. Ach so, ja. Brooklyn, ja. Ganz gut. Ah ja, okay. Okay. Why not? Vielleicht sollte man uns ein bisschen Gedärm mitnehmen, das kommt sicher nicht aus. Ich weiß weder, was Proclaim heißt, noch dann im Zusammenhang Gospel. Mister? Stupst ein bisschen weg. Hauptterminal. Wo kann das Hauptterminal sein, wenn nicht da? Ist fertig, ja. Und vermutlich sofort nochmal. Leck mich am Arsch, ey. Ja, solange es hell ist, ist alles im Griff. Jetzt haben wir Notizen. Nein, nein, nicht Dokumente. Also das checkt ab, wann da was ist. Ich weiß nicht, was ist denn das MHS, der ganze Scheiß da? Ja. Wir lassen diese ganzen Panikbriefe da liegen von euch sogenannten Beamten, Idioten. Okay, jetzt weiß ich, was du meinst. Muss das immer so einen Scheißton machen? Macht der Camcorder wirklich den Ton, wenn ich ihn nimm? Der läuft mit dem Affenzahn rum. Ich hab mir sauber die Treppen runtergeschubst. Um Verwirrung zu stiften. Ruckelt geil rum. Wir müssen uns in den eigenen Waffen schlagen. Was denken Sie, die, wenn sie unten stehen und auf uns warten und vor mir wieder lauter Dinge haben? Wir dürfen uns in die Hosen scheißen. Sie mit Sicherheit auch. Was weiß ich, fettern und blutig. Oh Mann. Uns zoomen rein, oder? Du musst ja nicht immer das Ding eingeschossen. Ihr Pisser, lasst mich in Ruhe. Ah, ich glaub, das ist die einzige Tür sein. Das ist zugenagelt, da gehen wir nicht rein. Tja, Treppen oben oder geradeaus? Schauen wir nochmal, wo der Wegeplan hinführt. Security Room, Electric Room, Library, Recreation Hall, Cafeteria, was ist denn Chapel? Ding, Kapelle. Electric Room, das ist aber auch nicht, das ist auch nicht die zentrale Ding, wo wir hin müssen. Warum ist die nicht da? Ist das nicht, ja gut, das ist auch nicht der Eingang. Aber das ist das Ziel. Wo sind die Ziele? Na. Na, Ziele, wer braucht Ziele? Also müssen mer entweder obe offensichtlich oder do hinten drin. Ich bin für hinten drin, do is nämlich hell. Hau ab, Alter. Hallo? Hast du gar nicht gecheckt, was da passiert? Jetzt bin ich drin, jetzt ist schon gut. Ja. The fuck? So, Herr Metzger. Du musst doch was hingeben. Batterie. Oh. Aber jetzt, das ist viel zu lang, oder? Ihr Ficker, also ich hab's mir echt grämiger vorgestellt, wenn man das zu zweit spielt, aber es ist absolut nicht der Fall. Das Zuschauen ist nicht ganz so schlimm. Sagst du. Sieben, glaub ich, oder? Die Tür. Ah, mach auf! Voll ins Face, du! Was ist da los? Schließen? Kann man das? Moment, der Oh Gott, ich voll zudrischen. Ich hab nicht gewusst, wie man's macht. Oh Mann, Scheiße, also wann in Doom 3 schon scheiße, das ist 20 Jahre her. Was? Oh Mann. Naja. Schaut interessant aus. Schauen wir mal rein. Das geht nicht so, wie man das vorstellt. Drück ich schon auf 3, glaub ich. Viereck. Viereck. Halten und dann entweder zu dir herziehen oder nach vorne, je nachdem, wie die Tür aufgeht. Witness. Warum fangt er an, dass er seine Händ hin tut? Ja, clever. Arschloch, dumms. Ah. Du möchtest mich doch sicher erschrecken. So, ich bin im Englischen leider nicht mächtig. Okay. Glück, der Arm scheiße aus. Eine riesige Kackwurst! Da hab ich überhaupt keinen Bock gehabt, also wenn ich mit dem Scheißhaus drin. Ich kann mir schon so richtig schön vorstellen, was sich da so ein schöner Entwickler denkt hat. Ja, der schaut sowieso in alle Scheißhäuser rein. In das letzte, was er einschaut, löst er einen Trigger aus und sobald er sich umdreht, steht der Typ da. Und schon stirbst du auf dem Scheißhaus. Wie der Typ. Fabulous. Bitch, I'm fabulous. Was ist nicht so? Ich stehe auf dem Waschbecken. Haha, aber der Entwickler, der trickst es auch aus, weil ich stehe auf dem Waschbecken. Warum ist da kein Klo drin? Kann man das etwa sagen? Das ist abgekommenes Putzzeug, kann man nicht glauben. Haha, über uns Entwickler null. Das wird sich noch drastisch ändern. Ich fürchte, das hat drastische Auswirkungen auf mich und meine Jogginghose. Hallo? Das ist ein Scherber. Hab ich da was gehört? Wir werden es erfahren. Das ist komische Schere, Alter. Security. Die können uns sicher weiterhelfen. Das ist eine Lüge. Das ist eine vorbei, immer so schnell. Okay. Krankenhaus. Die findt man bestimmt gleich. Die hat da mit Sicherheit doch dann so en Bullentyp dabei oder so. Stimmt. Und ich bin schon 15 Mal vorbeigelaufen. Ist der Typ beigegangen, oder rechts? Ja. Ich glaub schon. Dann gehen wir nicht wieder. Ich hab auch nicht vor, dass ich an das Exit-Tür da hinten hingehe, weil ich weiß, dass zu ist und wenn ich hinten gehe, passiert irgendein Scheiß. Das passt mir nicht. Die Tür da. Das ist rausgekommen, das ist auch nicht so geil. Hey, oder ist er zumindest nicht mehr drin? Offensichtlich hat er telefoniert. Wieder mal nicht aufgelegt. Schreibtisch meistens immer nicht. Zum Beispiel der Typ. Sieht man, der ist gestromt oder irgend sowas, oder? Der Railgun. Dokumente. Also das ist ein Projekt, ich meine, das ist ein Ding, das ist ein Typ. Der Walrider. Hochachtungsvoll. So ist es. So ist so nichtssagender Scheiß. Oder was hab ich denn mit seiner Fresse gemacht? Der schaut nach hinten rum, ja, okay. Ich mag mich einfach nicht umdrehen. Ich mag nicht. Ich mag zu den Kasten hin. Meinst du jetzt hin? Wo ist die Tür? Wie sieht das da immer cool, oder nicht? Tür? Keine Tür! Oh, ist mit. Haben wir jetzt hinter dem Exit, oder was? Keine Ahnung. Das ist hell. Das ist dunkel. Dunkel ist hell. Da, die Zündung. Es bleibt nur noch die. Alles klar. Wer hätte das gedacht? Vielleicht sollst du die mal langsam aufmachen. Ich muss pissen. Ja, genau! Tolle Geschichte! Jetzt haben wir es auch dunkel gemacht. Stimmt, jetzt ist der Lichtschalter. Die Tür ist verrammelt. Ja, irgendwie wird da grad der Akku von der GoPro leer. Das bedeutet nun, dass wir die jetzt einmal schnell wieder anstecken und aufladen und dann geht's einfach in Teil 2 weiter. Fazit aus der ganzen Kacke. Ja, das pendelt sich schon genau so ein, wie ich mir gedacht hab. Wenn du das Ding selber spielst, dann ist das gleich ganz was anderes, als wie wenn du daneben sitzt und dumm reingaffst. Ja, geht's danach gleich weiter. Bis dann. Jo, weiter geht's mit Teil 2. Wir haben jetzt ein bisschen umeinander improvisiert, da steht jetzt ein Laptop rum, an einem Kabel, an einem Mehrfachstecker und so weiter und so fort, aber ich glaub, es schaut alles ganz passabel aus. Ja, wunderbar. So. Man sieht schon, wenn man keine Kosten und Mühen gescheut und haben absolut professionelle Arbeit. Professionell, Vollgas. So, aber irgendwie müssen wir nach wie vor in die Tür rein, wo dieser Vollgas eingeschweißt ist. Raum A125. Ist da vorher irgendwann einmal in irgendeinem Ding was drin gestanden? Nein. Okay. We didn't choose this. Why should we have to pay for it? Why do we have to die? Walker will kill us. Scheiße, was denn los, fick dich! We're still people. We didn't choose this. Ja, ist recht. Okay, ich geh nach Hause. Security Guards sind. Müssen mer obi? Scheiße, ja, da war ja noch was. Also, man kann noch obi, aber ich kann jetzt net zu den Bullen, haben wir schon. Das war aber fast zu einfach jetzt, der Bär. Ja. Ich glaub, da ist das. Ja. Zum 15. Mal schau ich jetzt da hinten diesen drecksverkackten Drahtding an. Und immer liegt da ein Telefon unten aufgehängt, das kann man doch das nicht aufhängen. Das nervt doch bloß. Das ist doch psychisch belastend, mein Freund. Ja, okay, wir müssen mal, das kann nicht helfen. Wir müssen jetzt aber Zigaretten anzünden, sonst muss ich sterben. Ich schnauf mich jetzt schon so schlecht. Das erste Mal seit langem und nicht wegen dem Rauchen. Aber das ist gut. So. Ab in den sicheren Keller. War auch noch eine Idee zum Ausprobieren. Das Ding, also die Nachtsicht. Wie tut man das? Wo war das? Dreieck. Nein, nicht Dreieck. R3. Tastatur, richtig. Ach, da ist auch noch nichts drauf. Und dann geht der Akku nicht leer, oder wie? Ja, geht schon leer, aber nicht. Was ist das für ein Geräusch? Das ist unangenehm. Das ist aber jetzt noch was, wenn der Fluss geht umeinander. Alter, was ist denn das für eine, was soll denn das? Geh ich denn da freiwillig runter, dann bleib ich doch da oben hocken und wart, bis hell wird. Ich darf mich, glaub ich, erschießen oder so. Ja, das ist der Electric Room, also, Mag ich da jetzt mit dem Nachtsicht eigentlich auch noch nicht? Ja, ich denk, das ist sicher uncool. Was mir schon noch aufgefallen ist an dem Raum da hinten, wo in dem Fenster neben die Tür war, wo der von links nach rechts gelaufen ist, da haben Vorhänge an einem Fenster so krass gewackelt, dass eigentlich fast ausschaut, als wär das Fenster offen. Ansonsten muss irgendwo da herum die Security-Karte liegen. Du kannst natürlich zum Exit-Ding hingehen. Warum nicht, oder? Verdammt. Die da meine ich. Was wird da stehen? Telefon ist es. Warum tue ich das? Warum tue ich das einfach so leichtfertig? Wer tut denn sowas? Ja, das war ich, das ist mir jetzt auch, als ich wieder drin gesessen bin. Kannst du irgendwie verstecken oder so? Ja, ich bin. Das ist nicht gut. Verstecken ist nicht gut. Ja, da kann man nichts aufmachen. Wir werden Angst ertränken. Wir werden uns Angst einfach ertränken. Die Geschichte meines Lebens. Ja, offensichtlich nicht. Das war, glaub ich, wo haben wir da eigentlich hingegangen? In die Finsternis da, ja. Wieder draus aussehen, gang bloß einen Schritt weiter. Naja. Mir wird jetzt nichts anderes übrig bleiben. Warte mal. Links. Was? Die da war das, glaub ich. Genau, die war die. Okay, das ist nix. Das ist doch diese Kommando-Dings-Scheiße, ja, da wo wir rein müssen. Ja, genau, da brauchen wir die Karten. Also wenn du da ganz geradeaus füre laufst, in den anderen Gang. Da wo der Rollstuhl, also nicht der, sondern der nächste Rollstuhl ist. Vielleicht kann man noch nicht machen. Der nächste Rollstuhl? Wo jetzt geradeaus? Schreck ich mich schon über dem, wenn des hell wird uff emol, wenn ich die Scheiße einschalt. Akku geht jetzt schon wieder aus. Na, hock doch rein, Mann. Ja, du kannst zoomen. Schalt mal das Ding aus. Der Akku ist wieder. Du kannst zoomen, wenn du mit Steuerkreuz nach vorne und nach hinten drückst, glaub ich. Der lebt noch, oder? Ja. Der lebt noch. Ja, okay. Schreien wir mal. Egon! Manfred! Tippi! Möbel! Ui, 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 ui. Hab ich beide die halt, ich hab schon probiert, gell. Ja, keine Ahnung, aber recht viele Möglichkeiten hab ich jetzt noch nicht gesehen, wo soll denn das? Das ist ein Adventure und wo soll ich mich da geistig anstrengen können? Wirklich auch keine geile Idee. Den find ich nicht geil! Jetzt, wo wir unsere ganze Batterie verschissen haben. Wir haben auch keinen Akku mehr. Wir können nicht nachladen. Da liegt was, vielleicht ist die Batterie. Oh. Was war das? Ist es normal, wenn der Akku weggeht, oder? Oh Gott, was tu ich? Mach ich wieder. Nichts passiert. Noch nicht. Share Button, sonst stirb ich. Okay, es geht aber auch nicht weiter da hinten. So, wenigstens wieder ein bisschen Batterie. Eben aufbrauchen. An dem Lift hab ich noch nicht so wirklich hundertprozentig gespielt. Da hab ich auch noch nicht wirklich gemacht. Was mich noch ein bisschen stört, ist, dass ich gar nicht weiß, wie ich ausschaue. Ja. Kann ich keinen Bezug zu meinem Charakter aufbauen, aber vielleicht ist das Absicht. Kannst schon irgendwo einen Spiegel nehmen. Deine entstellte Fratze dann zur Schau bringen. Komm rauf, Gaxl. Ja, hau vielleicht hin mit dem Baseballschläger. Drück nochmal, vielleicht wird noch mal auffallen. Voll der Aufwand. Jetzt ist aber da was runtergefallen. Ich hab mir aber so geschaut, dass mir das nicht. Vielleicht hat er die Karten. Geh mal runter, vielleicht liegt die. Deswegen macht er die geschissenen Geräusche und das hasse ich. Schrittgeräusche. Ja, wenn ich mich drehe und dann macht er nicht kontinuierlich, sondern irgendwann erst, wenn ich mich weit genug gedreht hab. Also dann die Füße nachgeht und. Mal, wo das Wasser ist, da irgendwo noch, da kannst du ja irgendwie kriechen, ne? So rechts vorbei. Wie kann man wieder? Drei. Vier. Oh Mann, ist es peinlich! Das ist das Einzige, wo's zum Singen und zum Heulen geben kann. Dann haben wir so einen Luftschacht oben irgendwo vielleicht. Stimmt, hab ich gar nicht geschaut. Was soll die Dinge? Ich geh jetzt auch eiskalt runter. Du, wenn du hingehst, aus jeder Tür gegen eine Tür springst. Der Kopf schaut wirklich nicht geil aus, jetzt so wieder den, egal, ob ich. Guten Tag, hast du Sicherheitskarte auf dir? Gibst du. Meine akrobatischen Künste. Oder auch nicht. Hier gibt es nichts zu holen. Darf man noch eine Komplettlösung bemühen. Gehn wir nochmal, versuchen wir nochmal die 125. Versuchen wir nochmal die 125. Versuchen wir nochmal die 125. Nein! Und der Raum schaut so vielversprechend aus irgendwie. Das ist ein Blender. Da ist der Blender. Ja, das gibt doch nix. Wahrscheinlich schauen uns schon die ganze Zeit Leute zu und sagen zum 15. Mal, an dem wir vorbeigehen: „Da! Ist behindert!“ Konditionswunder ist offensichtlich. Nein, ich bin stehen geblieben, weil das wieder hell geworden ist da neben mir und ich. Nein, weil so schnell lauft man nicht. Ach so. Jetzt muss ich laufen. Ja, aber jetzt fangen sie langsam tatsächlich an, dass man nimmer mehr Schiss vor den Dingen hat und das 100 Mal gesehen hat und das ist auch mit Absicht und irgendwann dran. Da wo man auch nicht so hundertprozentig hin. Irgendwo vielleicht ein Loch, wo man reingehört. Da, wo machen wir? Das ist die Damentoilette. Das ist nicht die Damentoilette. Ohne. Schnell Klo. Akku, Akku. Ja, ich, Akku. Ich mag's nicht haben, das ist definitiv. Ja, tolle Wurst, aber gibt's nix. Nimm du den fucking Hebel, nimmst das, die willst du nicht, die verstehst du? Alter, aber da ist Stufen, das ist nix. Die kannst sogar die Toten umeinander kreien. Ja, irgendwie weiß ich es jetzt auch nicht. Da rechts. Das ist wieder der Aufzug. Ja. Meistens ist es dann aber sehr offensichtlich eigentlich, gell? Und nicht weiter. Was mich ein bissel irritiert, ist, die einzige tatsächliche Aktion jetzt in dem ganzen Ding hat's da hinten im Eck gegeben. wo der Typ beigerennt is. Wir haben das nicht gewollt, wir haben das nicht gewollt. Warum gibt's da hinten gar nix? Eine geschissene Notiz. Hast du vielleicht schon mal wieder eine eigene Handnotiz gemacht? Aa nix. Un das, glaub ich, geht, ich mein, nimmer irgendwie was außer zum Finden. Fuck. Ja, ne? Der Share-Button. Ja, das waren wirklich die produktivsten 15 Minuten, die wir bis jetzt gehabt haben. Das war wirklich sehr produktiv. Ja, gut, wir haben jetzt zumindest schon mal jede wesentliche Angst vor jedem für uns momentan ersichtlichen Raum abgelegt. Spiel is was für Luschen. Muschi-Spiel. Auf der anderen Seite ist zugenugelt, glaub ich, wenn mich nicht alles täuscht. Der da spielt ein Ballerspiel. Was ist das? Die unendlich dämliche. Ja, stimmt, das ist tatsächlich das Original Avengers. Schauen wir uns mal mit die Typen. Der hat einen Silberblick. Ja, irgendwas stimmt mit dem auf alle Fälle nicht. Steht da drauf, wer das ist. Germain Delaney. Germain Delaney. Ja. Ist eigentlich kackegal. Keine Ahnung. Machen wir irgendwas zu. Vor allem auch da drin hat sich die Tür zugemacht. Ja, da war doch aber auch eine Notiz zum Beispiel. Der hat zumindest was hergegeben. Der macht die Tür zu. Der haut die Tür zu wie ein Irrer, aber. Warum? Er ist der Topper Harley, der Enthüllungsjournalist. Der Topper Harley. Ich glaub, das fällt gar nicht, Topper Harley, gar nicht spielen. Schwer, schwer. Jeder, der sich grad ziemlich so gelangweilt fühlt wie mir, nach Topper Harley googeln, wenn ich weiß, was das ist. Ja, warum sind wir mit der hier? Nicht gedacht. Entlüften. Ja, ja. So, jetzt, wenn's noch 3 Minuten länger dauert, dann werd ich auf dem Handy nach einer Komplettlösung schauen, weil ich nicht der Hans Wurscht bin und diese Scheiße da hier, und ich möcht wetten, dass sowas von peinlich einfach ist. Brutal. Solange wir das schon brauchen, kommst du nur. Das ist ja das Schlimme, einfach, ich scheiß mir dermaßen, ich scheiß mir hinter jeder Ecke ein, jetzt war ich so, renn ich noch 15 Mal durch, und trotzdem seh ich's nicht. Lichter. Das macht die Galle, ja. Das muss offensichtlich da in, müsste wegkommen können. Nichts. Vor allem, wenn sind überall Kameras. Die Leichten funktionieren offensichtlich. Da vorne links ist ja offene Tür, oder? Mhm. Das heißt, in dem Raum links kann man da reinkommen. weiß nicht, die Scheinwerfer und so ein Scheiß. Unsere Waffe ist der Stift, Mist. Ist zu, das ist zu weit, ja, wo ist der Schlüssel da? Vor allem, was macht der Raum da hinten für Sinn? Da liegt ein Funkgerät, das man nicht anklicken kann. Oh Gott. Oh Gott, ist das peinlich! Schalt dei Ding aus, schnell. Oh Mann, jetzt gehst jetzt aber du durch. Ja, leck mich, du hast jetzt den ganzen Akku verbraucht, Alter. Oh Mann! Ich muss nur Zigaretten anzünden, sonst stirb ich. Ich hab schon lange nicht angezündet, hab bloß nicht geraucht. Ich brauch mein eigenes Feuer, ich kann nicht. Alles klar. Alles nur Spaß, ich hab natürlich gewusst, dass da weitergeht. Ich werd's außerschneiden. Und dann so tun, als hätt ich die Kamera gewechselt. Aber genau, was sie gesagt haben. Weißt du mittlerweile, wie man sich duckt eigentlich? Wo das? Kreis. Kreis. Am Boden liegt irgendwas. Alles klar, jetzt geht der Spaßteil wieder los. Ja. Ah, geh, fick dich, Alter. Ich wart da echt drauf, dass da irgendwas passiert. Ja, dass da nicht steht und dann auf die zugehst, 100 Pro, und dann wird's laut. Wo ich jetzt hundertprozentig genau weiß, dass das irgendwann passiert, weil ich mir so dermaßen drüber stressen. So, gehen wir jetzt mal in die Embryostellung und lesen mal. Walker. Was? Die kommen mir jetzt aber nicht mit irgendeinem behinderten Zombie-Scheiß. Der Mann heißt so. Okay. Ah, das wird der Fettsack von vorher gewesen sein. Tua, was? Echsen? Na gut. Das war wieder mit einem Wahnsinn. Der auch noch irgendwie Scheiß gespritzt gekriegt hat oder sonst was. Ich kenn nicht einmal die Spielmechaniken. Wenn der Typ kommt, kann ich in der Finstern verstecken, so Splinter Cell-mäßig, oder nicht? Oder ist er einfach nur fett und haut mich kaputt? Na, du Arschloch, mit Ankündigung auch noch. Ja, also quasi immer noch in der Lernphase in dem Spiel. Das müssen wir. Und da jetzt mal schnell das mit dem Akku checken, weil die Kamera schon wieder ausgeht. Das Geile ist, jetzt wird gleich ziemlich was passiert, weil jetzt schnauft. Jetzt zieht er sogar. Brutal, oder? Lass mal her, oder was ist das? Ich darf immer nur zu Spielen weiterspielen. Ich kann, was die reden, ich kann nicht aufpassen. Kriech auf den Verrückten im Rollstuhl zu. Ja, wenn ich dann so bleiben will, da jetzt sitzen gehen. Dann muss ich gesungen, hallo. Hallo. Jetzt kommt das mal ganz gut. Alles klar, meine Damen und Herren. Ich.